Hoff's mal nicht, ey, sonst haben wir, weißt du, viel nachher. Ja, wäre zwar schon noch easy, dann müsstest du einfach ab und zu ein kleiner gehen metzgen. Ja, gut. Das ist aber nicht schlecht, was der Hure hat. Könnte man eigentlich allen Viechern so etwas geben. Ja, eh, schau, wie sie rumläuft. Hure geil. Und was? Nein, jumpen gerade da rein. Wo habe ich jetzt die Schere? Ich habe doch vorhin eine Schere gehabt. Habe ich jetzt die, In der Kiste in da ist ein. Die ernsthaft wieder in die Kiste rein? Ja. Aha, okay. Dann ich die mal scheren. Scheren. Aber ich habe doch kein Detached schon geschert. Macht das etwas nicht, oder? Nein, die mögen das vertragen. Aber nur einisch. Ja, easy, hat auch 8 Wolle gegeben. 8 weiße und 2 rote. Graue. Okay, ja, voll easy. Le Vol. Et Vol. So. Wie sieht es da mit diesem Gewächs aus? Wo könnte man noch? Irgendwo müsste man noch Dings anpflanzen. Kürbisse. Für Pisse? Ja. Ja, kannst du sonst. Ja, weiß auch nicht. Kannst du irgendein Feld kaputt machen und die Kürbisse reinrühren Oder dort? da? Nein, warte jetzt. Oder auf der anderen Seite, das wurde Wasser da. Oder was ist, wenn wir es. Da, die Reihe da? Ja, voll, haben wir auch. Hast du die Hacke gerade dabei? Ich habe alles dabei, ja. Flug. Also du schnell da. 10 Stück kann ich pflanzen. Aber willst du gerade am Wasser an, oder was? Ja, nur eine so eine Reihe, langt ja. Kannst du die nebeneinander einfach so pflanzen, oder was? Ja. Okay. Ja, voll easy. Also warte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kannst du Dann da hinten zuhinterst noch- noch einen. Ja, geht gerade tipptopp Reihe. Ja, perfekt. Machen. Diese. Ich habe ja. Ja, jetzt Nein, hast du wieder. Voll easy. Ja, das ist schon gut. Ja, tipptopp. Das besselt, ja. Dann machen wir da noch. Es nimmt langsam Gestalt an. Ja, voll, ey. Ich würde aber da noch eins Erde lassen. Chiri, lass das. Warte schon. Nein, lass das, weil die wachsen Aha. gegenüber. Aha, ich hab. Ah ja, easy, dann mache ich eins weiter an den Weg. Ja. Voll easy. Aber kannst du, weißt du noch jetzt wieder? Ah, das Türli. Ja. Ja, warte, mach schnell ein paar. So. Wie viel brauchst du, Türli? Ja, mindestens drei, aber ich würde ein paar machen. Machst du etwa 20 oder so? Machst du genug, wir haben ja genug Rohstoff. Also. Ich gehe jetzt noch schnell ein bisschen Weizen Nein, jetzt holen. habe ich gerade mein Holz. Hast du noch Holzpalette dabei? So blöd, jetzt habe ich alle Versteckchen ver... Ah. Nein, ich habe glaube auch nicht mehr dabei. Hallo, was geht mit diesen Typen? Hallo? Hallo. Ah. Eben, du hast kein Holzding dabei. Nein, ich bin jetzt eh zu weit weg. Mal, ich hätte zwar schon. Ja, warte schnell. Also warte, ich gebe dir nachher grad. So. La la la. Ich gehe da schnell bei diesem huren Dorf ein bisschen Weizen klauen. Ja, voll easy. Geht anders schon. Ja, wir haben ja wieder frisch angepflanzt, ganz am Anfang, ne? Ja. Nur, dass wir später können zurückkommen und es nochmal klauen. Siehst du, zum Glück haben wir vorausgeschaut. Ja, eh. Wir haben selber davon profitiert. So. Sehr schön. Jawohl. Sieht hübsch aus. Dann haben Das sie ist da gut. noch mehr. Den huren Quatsch kann man einfach nicht abbauen, wegen dem huren Problem da auf dem Server. Aha, Also ja, nicht den ganzen kann man abbauen, aber ein bisschen, ja. Okay. Es wird Nacht, wenn wir gehen pennen. Ja, kommen grad. Habe ich jetzt alles abgebaut? Ja, ist gut. Ist gekommen. Ja, voll easy. Ja, es hat jetzt einmal doch 64 und 18 gegeben. Hey, krass. Okay. Dort irgendwie hat sich einer in die Türen eingeklemmt. Die ganze Zeit tick, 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 Oh Mann. tick, tick, tick. Ich komme jetzt aber nicht mehr ins Doppelbett, Mann. Nein, ich bin nicht schwul. La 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 la. Miau. Ah. So, ich bin am Pennen. Aha, ja, sag auch etwas. Ich bin ja noch weiter weg. Ja. Geht gar nicht. Da müssen wir noch mal ein paar Lichtchen herstellen. Los! Los! Ja! Ins Bettchen gehen. Wupp. Dale. Teile. So, gute Nacht, hä? Yeah, schön. Urgeil. Komm weg, Mann! Nur eine Verstopfung in dem Loch. Drin. Weißt du, was mache ich jetzt? Jetzt mache ich noch etwas. Was denn? Könnten wir eigentlich auch noch ein paar Sachen machen? Ah ja, ich hätte noch ein Holz mitnehmen. Warte. Warte, nimm von mir da. Also Wo rühr bist mal runter. Unten dran. Also. Kommt das runter? Jupp. Gut, kann ich bekommen. Warte, Hast du noch mehr? Hast du noch ein paar Fackeln? Hast du noch ein paar Fackeln runterschmeißen? Da. Also dann habe ich genug, Mann. Da. Da. Kannst gar nicht mehr aufnehmen. Da. Da. Ah ja, ich kann es gar nicht mehr aufnehmen. Dann nicht schwierig. Ja, warte, ich habe da Blumen und so einen Scheiß dabei. Le Blumen. Le Blumen. Habe ich Stein? Ja, kann Stein. Jetzt gehe ich nämlich. Das können wir noch wegschmeißen, oder? Jetzt gehe ich nämlich. Miau. Da, da, da. Ah. Da. So. Le Axt. Ja, machst du mir auch eine Axt? Ja. Jetzt kann ich nämlich eine Runde Holzfäller. Nimm mal den scheiß Haufen ein. Du hast einfach da unten verrotten lassen. Da, Misere. Das ist mein Güssel, den ich weggerührt Da. habe, Mann. Du musst sicher nicht wegrühren. Ich kann dir eine Axt geben. Willst du sie nicht noch? Ich habe gar keinen Platz mehr. Ja, nimm sie doch einfach. Ich habe keinen Platz. Warte, bleib mal stehen. Da, Schaufel. Okay, ich habe sie. So. Ich tätsche jetzt einfach die Bäume da, hä? Die wachsen ja wieder neu. Aha, ja. Vielleicht. Mama. Ist Aber was geil. könnte man noch machen? Den Weg zu diesem Baumhaus über, Mann. Ja, willst du von dort auch separat können raufgehen? Ja, wir haben ja schon eine Verbindung da. Wir haben einfach noch keinen Stein. Aha, Ne? ja. Butter? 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 Also warte schnell, ich mach jetzt schnell die hure Türli da. Schau das an. So, Du Spinn. Komm da her, du grusiger Hund. Der hure Grümpel abladen da, mal eine Schaufel. Hey, okay, ich Samen. Erde. Holz schlagen. Holz schlagen. Der Wald, der ist so dicht. Dich? Dicht. Kann man die verdammten hure Stäbli stapeln? Starpeln? Stapeln? Ja, Chancen, die kannst du schon starten. Hure geil. Grusiger, feisterer Hurenwald. So, also ich habe die hure Türli. Finsterwald. Und wenn wir Eingang machen und so. Wo? Von was? Von da der Kek. Der Kek? Von der Kek. Von was? Vorne oder in der Mitte? Aha, ja, mit, ja. Ja, schau die Eier bei diesen Hühnern, einfach tausende Eier. Ist eben geil. Ja, machen wir es gerade da, oder? Dass man von links und rechts einfach rein kann. Ja. Ich bin da am Holz schlagen wie ein Blöder. Okay. Scheiße, es gibt jetzt etwa 3 Millionen Setzlinge. Ich kann gar nicht alle versetzen. Krass, Computerstock sogar. Okay. So. Wie viel Holz habe ich echt jetzt? Cool. Anders. Hure geil. Ja, weißt du, wie lange würden wir schlagen, für das zu farmen, Mann, wenn wir da hure Dings nicht drin haben? Ja, weißt du wie, ey, da Ja, bist du warum? ewig dran, Mann. Einfach ewig. Ja, schon. Das hure Holzschlag hat schon viel zu lang. Eigentlich ist es ja nicht mehr wie realistischer so. Was? Ja, schlägst du umgekehrt den ganzen Baum zusammen, oder? Aha, ja, voll. Eigentlich. Eigentlich schon. So, jetzt könnte ich eigentlich. Ah, da, ja, genau, die Sachen muss ich noch haben. Her damit. Die habe ich gebraucht. Geil. Geilo Stylo. Hey, überall kommt die Hure Hölzli runter. Hey. So geil. Und zu geil. Zu geil. So, bup. La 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 la. Die hure Kiste da, Mann. Axt Nummer 1. Da. So, gut. So. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs 64er Sticks haben. Holz. Ja. Deftiger Shit, Mann. Deftiger Schnitt. Deftiger Schnitt. Da liegt aber noch anders viel rum. Wow. Ja, ich bin jetzt ja gerade da ein bisschen am Setzling einsammeln. Ich bin einfach am Laufen und sammeln und sammeln. Und Da kommt ja noch immer mehr runter. Hey, wow. Geil. Und Äpfel. Ein paar Äpfel hat es auch noch gegeben. Äpfel. Ja, da, Mann. Ich bin hure viel. Ich habe hure viel eingesammelt jetzt, nur auf dem Weg zu dir. Tralalalala. So macht's doch Spaß. Creeper-Angriff Lochen, hast du gesehen? Zugewachsen. Kannst du gerade einen Teich daraus machen? Zuckerrohr haben wir da auch schon angepflanzt, hast du gesehen? Mhm. Hure geil. Da könnten wir eigentlich so noch ein bisschen Strand machen, nicht? Da in diesem Hurensee, Teich, Pfützen-Ding da. Ja, könnte man schon, ja. Irgendetwas könnten wir da machen, irgendetwas Cooles. Tralalalala. So, dann gehen wir auch Äpfel da. So ist das schon alles gewesen. Jetzt noch ein Äpfel. Und ein Apfel. So, jetzt könnte ich eigentlich noch schnell ein paar Setzlinge setzen. Hm? Jetzt machen wir da. Hey, eine Mieze. Ja, scheiß auf die, ey. Gell? Hure nervig, ey. Du bist so böse, ey. Ja, ist doch so, ey. Verdammte Hure, nur Gemiau. Die haut gar nicht mehr ab. Die ist zutraulich geworden. Hure geil. Zutraulich ist sie wohl. Aber was macht die mit den Creepers? Kannst du mir Sie schnell- lenkt sie ab, oder was? Ja, nein, die haben einfach Angst vor der. Kannst du mir mal die Setzlinge geben, die du eingesammelt hast, bitte? Nein. Ich muss- Braucht die? Für? Ich hab Bäume pflanzen. Nein, da kommt nicht mehr. Nein, jetzt nimm den Scheiß selber. Also ey. gut, schau ich dir. Jetzt haut sie ab, die Uhrenmuschi. Blödes hure Ding. Ja. La la la, es macht so Spaß beim Setzen. La trala, trala la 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 la. Habe ich keinen Stein mehr, willst du mich verarschen? Ey? Verarschen. Voll verarscht, ey. Ey. Wenn der Wald einmal ausgewachsen ist, dann ist er einfach dicht. So viel, es sind so viel. La la la. Da die versaute Hure Monster fallen, weil diese Hure scheiß Creeper die einfach Schrott tötet hat. Geschrott tötet. Ah, der war schon ein Wichser gewesen, ey. Dort hätten wir jetzt noch eins so einen Terminator-Scheiß können bauen. Ja, eh. Das ist jetzt voll dreckig, ey. Das geht gar nicht. Das ist anders, ey. Blöd, aber Siech, ey. Es wird nachtig. Voll. Wow, ey, jetzt habe ich den Wald gerade etwa verdoppelt im Wald. Okay. Das wird riesig. Ja, sollen wir eine Runde gehen nächtigen? Ja, ich denke, es wäre vielleicht nicht so schlecht. He? Mhm. Theoretisch könnte ich eigentlich einmal das Spiel laufen lassen, während ich neben dem huren Terminator stehe. Und einfach... Und am Morgen kannst du einfach einsammeln, hey, Millionen Fäden. Also ich schlafe, he? Was? Ah. Ja, du auch, oder nicht? Ja, ich schlafe neu. Ja, hure geil. So, Hey, ich habe mein Schwert vorgeschossen. La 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 la. So, komm, wir müssen ein bisschen. Hä? Lala. La la. So, wir tun ein bisschen was. Die Spawn ist nicht so hübsch, wie ich das will. Soll ich jetzt dieses Spawner noch einmal suchen? Hast du das Gefühl, ich finde den? Ja. Ich glaube jetzt einfach mal weniger, aber kannst gerne probieren. Die Frage ist, ob der Keib übergeht wegen diesen Spinnen oder nicht. Weil der Keib, die Du schlagen. tönst gerade anders komisch im Fall. Was? Du tönst gerade anders komisch. Doch nicht schwierig. Immer noch. Voll ohne Scheiß. Ja, voll. Wie komisch. So ganz kaputt, so ganz kaputt. Ja, was heisst kaputt? Die ganze Zeit so, Mann. Immer noch. Ja, voll. Ja, dann müssen wir fast schnell eine Aufnahmepause machen. Hä? Ja, ich würde auch sagen. Also, Also, bis grad. bis grad.